Jallalana! Jallalana! Oh oh! Was ist jetzt Rutschgefahr? Da ist ja gar nichts zu bügeln. Ja, jetzt gehört uns. Ja eben, ich hab mich auf den Trockensten gekocht. Das ist gut da hinten. Das hält ein bisschen was ab. Wir haben da nix schon. Soll ich meinen Pullover drüber hängen? Wie geht das, Stefan? Jetzt bin ich gespannt, ob ich es alle umsetze. Ach so. Jetzt musst du nicht zum Fili boxen. Jallalana! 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 Was ist das mit dem da? Nein, das bleibt zum Heben. Was gut ist, wenn man schlecht wird, tust du das Wasser. Und nicht ins Wasser hupfen bitte. Wieso nicht? Darf man das nicht? Nein. Das Ausstellen verboten. Aber wenn ich aus der Pugel ohne aufstehe, wenn ich mich so aussiehe, hohe... Oh! Jetzt wird zu schneidig. Das Wasserhaut. Ich hoffe es mit Knopf. Verschrien, hätte ich gesagt. Ich glaube auch. Und ein leichtes Latscher. Ein leichtes Latscher. Das, was ich angekriegt habe, war noch genug. Ich habe aber das meiste mit meinem Kopf angefangen. Nicht dazu nicht! Nein! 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 Nein, nein! Jetzt können wir. Jetzt müssen wir viele Oktobolen kommen, damit wir wieder drücken. Wir haben doch die Fahrt gewünscht. Hier bacheln die Hauer. Das war jetzt die Opsi. Die Wände. Jetzt kommt der Strom schneller. Schauweh. Das war wieder. Was ist mit unserem Schiff? Unser Schiff ist besonders darmisch. Wir machen kein Schiff. Alle tränen sich hier nicht. Unser tränen sich hübsch darmisch. Ja. Oh, da vorne. Da vorne wird die Geschmäckung. Nein, nicht mehr! Nicht mehr! Nein, nicht mehr. Ich finde die Füße auf. Was war denn das jetzt? Das ist alles. Ah, danke. Wir machen irgendwas falsch. Wir machen irgendwas falsch. Ja. Was ist das? Das hätte ich so nass machen können. Das hätte ich so nass machen können. Vor allem die Schuhe sind jetzt fest nass. Ja, bei dir. Ich hab sie aufzuhelfen. Das ist nass. Ich bin nie der trockenste Moment. Mageleg. Das ist eine richtige Welle rein. Ich sitz. Ja, Hauptsache ich hock mir da hinten, was am trockensten ist. Nein, nein. Nicht schon wieder mit unserer Seite. Der scheißt nirgendwo. Der scheißt nirgendwo. Das gibt's ja nicht. Ah, das ist ein Spaß. Also das ist scheiße. Da ist ja nur nass. Du. Du. Geleg. Jetzt hat's dich zweimal voll. Nein. Jetzt kann ich nirgendwo drücken. Ich glaube auch. Also ich hab die Füße nicht mehr oben. Aber da auch nicht hin mehr. Ja, aber auch hin. Pah. Vielleicht sind wir einfach zu leicht, was? Ja, schon vier. Ich glaub auch. Ich glaub ehrlich. Nein, wir sind nicht schon dreimal vorne. Wenn wir nie so machen. Du hast jetzt zwei Riesen. Ja, dein Pullover ist jetzt für nicht da. Ist es fertig? Wenn er springt, macht es auch nicht mehr. Also geh ich jetzt auch nicht mehr. Das hast du ja weißt. Jetzt haben wir fertig. Geleg. Ein bisschen. Lass mal sehen. Ja, ja. So. Vor allem Hockey in der Suppen. Du möchtest nur noch spönen gehen. Ja. Ich meine so nass. Das gibt's ja nicht. Der ist gestrichen. Ja, nur mal ist das Fenster ins Morgen. Schau mal. Der ist alles fett nass. Das ist alles fett nass. Ja, das freut mich. Das kann ich mir entspannen. Das kann ich's rinden lassen. Ja, das kann ich mir entspannen. Das kann ich's rinden lassen. Ich hoffe es war jetzt nicht nur mal nass. Ja, du Armer. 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 Ja. Ja, du Armer. Dann fahr mal gleich das andere Wasser. Ja, du Armer. Stell's mich halt irgendwann die Sonnenp Elise in und dann bin ich wieder trocken. Nein, ich glaube, das ist auch zuletzt, dass ich noch mit einer Fasch gemacht habe. Nein. Müssen wir das stehen. Teufel Teufel. Ja, genau. Beim Duschen. Gut, dass ich die kurze Hohen habe. Ja, Fetznass. Wissen, jetzt bist du auch gekommen, sagen wir mal. Ja, das ist einfach ganz übers Innspappt. Ja, da ist ja so eine riesen Bälle. Aber die Sonne ist eh fein. Ja, ja. Ich bin auch ein bisschen nass geworden. Keine Krämer. Jetzt können wir gleich das fahren, weil du jetzt auch nass. Ja, aber ich nehme keinen Tropfen mehr auf, glaube ich. Ja. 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 Ich muss da auch nimm mal. Bei dem Flo macht es nicht mehr aus. Nein. Ciao. Da ist hinten alle. Ciao. Ja! Nächste Mal nehme ich mir Gummistiefel mit und sind voll! Ah, das wird richtig bei der Suche! Ah, stell! Ich hab hohes Brunst! Kann laften, oder? Nein! Lacht ihr noch?